Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Together Minecraft Part 26 mit dem DevShake 6 alias Bobby. Ja, was denn Hallo oder so sagen? Hallo, hallo, ja, ich bin da gerade sehr beschäftigt. Und da habe ich Für meine gedacht, Verhältnisse. Noch schnell wollen zeigen. Sieht noch geil aus, wenn alle Pumpkins gut sind. Wollen wir aber nicht jetzt ab. Das ist nur unser Uhrweg. Ich zeige euch unseren geheimen Uhrweg, ja. Unser Uhrweg von unserem Collection Point, von der Monsterfalle. Genau. Es ist ein bisschen riskant, aber ja. Da geht's runter, da haben wir vorher kurz gebaut. Einfach so schnell einen Weg zu der Monsterfalle, zum Collection Point. Und das ist von Oh daher... fuck, oh fuck, oh fuck, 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 Creep. Oh, Wo bist du? What, ein bisschen beim Wasserfall, ein bisschen Ruhe. Dann auf der Seite. Und da geht's in die Und dann, Monsterfalle. Ja, ich versuche einen Stegen zu graben, sozusagen. Oha. Also graben oder bauen. Nahrung. Da wäre vielleicht wirklich noch geil, wenn wir da wieder das Glasdach machen. Ah ja, genau, wir haben uns vorher überlegt, dass wir könnten, oh, boom, ein Glasdach machen. Das ist irgendwie mit dem Pfad drin, der Creeper. Dass man kann sehen, wie unsere Monsterfalle funktioniert oder eben auch nicht funktioniert. Genau. Ja, schon ziemlich. Aber ich glaub, sie Ey, wie wird kann ich den funktionieren. killen? Ich glaub, es ist noch gut. What the? Ich glaub, es wird schon funktionieren. So ziemlich. Ich glaub, ich grab jetzt einfach mal noch mal durch. Und dann kommt irgendetwas anderes aber vor. Was ist da? Was ist da? Ah. Ah, geil, geil, geil. Ist das grad ein bisschen blöd? So. Komm immer noch nicht gut. Hä? Hey, bin ich irgendwie gesprengt worden? Nein. Hä, dort ist einfach ein Creeper, oder? Ich kann mir beischlagen, aber es hittet ihn gar nicht. Was ist das für ein Scheiß? Hey, kommst du mal da rauf? Ja, ich bin gerade am Bauen. Wir sollten damit vielleicht am gleichen Ort etwas machen. Moment, ich tu schnell den Lavasee über mich lassen. Oh, er geht los. Ja, ich bin jetzt genau hinter dem Lava. Aber ich brauche Leiter, dass man das nächste Mal wieder hochkommt. Ja, also, wo bist du denn? Am Wasserfall unten. Du siehst schon meinen Namen irgendwo da oben. Da Ja, ich seh dich. hat es einen Stegen, hat es. Wenn sie nicht überflutet wäre. Wo ist er gescheit? Wer? Das tönt nach Zombie. Also da hinten hat es ein Viech. Kannst du schon mal dort oben schauen? Wow, ja. Es hat wirklich, es hat einen. Wieso kann ich den nicht killen? Fuck, vielleicht weil der Block im Weg ist oder so blöd. Das ist ein bisschen komisch, aber ja, machen wir mal den Dirtblock weg, nein, dann sterben wir wahrscheinlich. Dann wir mal den hier weg. Nein, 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 jetzt kommt der ab und explodiert. Nein, er kommt noch nicht durch. Aber wieso? Was ist das für ein Ich warte Fake? mal, ich warte. Wieso explodiert er nicht? Weil der Block Ja, lass dazwischen ist, wir müssen den Block wegmachen und dann sterben wir. Huren wir ihn doch Man einfach kann ein bisschen ein. Lava hin tun. Ah, ja, eine Idee, doch ein bisschen Lava. Nein, Ist nein, gut, nein, ja. nein, nein. Gang weg. Nein, warte schnell. Da bringt das um. Schau jetzt, Lava wenn er bringt das. wegläuft, dann nicht, dann mach ich einen Block hin. Ah, fuck, ah, fuck. Der will Jetzt, eh jetzt, jetzt, laufen. jetzt, jetzt. Schau, jetzt ist er weggelaufen, jetzt komme ich dann nicht durch, jetzt komme ich nicht durch. So, zugemauert. Und Voll jetzt, verarscht. dort will ich auch urgraben. Dort will Ah, du hast dort wollen urgraben, fuck. Aha, okay, das ist... Ja, jetzt gehst du mal geradeaus weiter. Jetzt könnte es sein, dass er explodiert. Jetzt kann er hitten. Wow, er explodiert, er explodiert. Nein. Ist er? Nein. Aber er hat einfach Zischen. Weißt du, jetzt kannst du ihn theoretisch hitten, aber jetzt kommt er nicht mehr, schnell runtergefallen. Fuck. Ich geh durch und greife ihn an. Aber pass auf, er kommt dann wahrscheinlich zurück. Wasser, Wasser. Nicht gut. Hä? Oh, er ist, glaube ich, in einen Canyon runtergefallen. Da hinten ist gerade ein riesiger Canyon. Und es hat gerade einen fiesen Lag gehabt, darum, ja, habe ich es nicht so genau gecheckt. Wow, was läuft jetzt gerade? Also graben wir jetzt mal einfach da. Ja, also wir sollten noch etwas machen in dem Part. Ja, was machst du genau? Genau, Ja, ich suche einen Weg rauf. Okay. So. Aber mach es so ein bisschen im Möglichst Kreis einfach. um, dass wir... Oder, keine Ahnung. Ja, eben der See ist oben. Den müssen wir dann einmal zugraben oben, oder? So dass das da irgendwie funktioniert. Am besten wäre, wenn wir jetzt genau in die Richtung vom Haus wird bauen. Weißt du, dass wir möglichst schnell bei unserem Haus rauskommen. Ja, Und nicht, okay, dann kann ich mal. Und nicht einfach im Kreis um, aber ja. Ah ja, jetzt bin ich genau fast unter der Ding. Geil. Einfach raus. Aha. Nein, da ist ein Ding gerade, den Zuckerrohr. Okay, jetzt da Raus, oben. Raus, komm raus. Oh nein, what the... Auf in die Freiheit. Wie viel Sand hat's da noch? Hey, what the? Ja sicher, jetzt kommt wieder Stein. Komm, komm, komm. Hä? Okay, dort ist gut, aber... Ah, da ist Gras. Ah gut, da ist... Okay, wir sind jetzt... Wo sind wir? Ah, du hast ziemlich gut gebaut. Den Weg verloren. Ziemlich in die falsche Richtung gebaut. Es geht einmal vom... Mal ein bisschen abgehen und noch Jetzt neuen Ansatz suchen. Ja, das Haus ist auf dieser Seite vom in Weg. die Richtung müssen wir bauen, in die Richtung. In die, in da, wo ich jetzt stehe, so. So müssen wir bauen. Nein. Ja, ein bisschen, aber auch ein bisschen nach... Nein, Ein bisschen nach nein, vor allem so. Ein bisschen so wie jetzt, wie die da. Ein bisschen so. Aber nie in die Richtung, was da ist. Hä? Jetzt weiss ich schon oder nicht mehr. Moment. In die Richtung müssen wir bauen. Hä? Ah, da, etwa. Da, wo es der Tunnel ist. Kommst du mal ein bisschen Das runter? ist die falsche Richtung. Da, wo es eine Höhle Da hat. ist richtig. Da ist auch richtig. Da, wir haben doch immer in die richtige Richtung gebaut, hä? Nein, es ist doch da richtig da hinten. Wo bist du? Da hinter dir. Machen wir mal den Hinter blöden dir. Wasserfall weg. Wieso? Ja, ich geh mal oben zuschauen. Nein, wo ist der Wasserfall im Gegensatz zum Haus? Da weiß ich auch nicht. Also im Verhältnis oder wie auch immer. Ja, schau mal schnell. Hä? Wieso haben wir immer eine andere Richtung? Es ist mega verwirrend gebaut. Ja, es ist überall das Wasser gekommen. Ja, wenn wir da nicht offscreen ein bisschen... Ja, da könnten wir auch machen. Wir könnten einfach mal die Monsterfarbe einweihen. Wollen wir? Wir haben noch etwa 6 Minuten. Oder 7. Ja, machen wir doch da schnell. Kommst du ein, Okay, versuchen wir es, aber ich glaube nicht, dass wir das schaffen in dem Part. Nehmen wir mal die Fackel weg und all das Zeug. Warte, warte. Da braucht da müssen wir. Ah, bauen wir zuerst noch das Aussichtsteil. So 2 Nein, da Minuten. müssen wir nicht. Look, look! Wie groß das? Gehen wir mal runter. Ich habe es schon angefangen zu bauen, Ah, das kann man nachher machen. Ja, Hast du gut. gesehen? Wo, was, wo, warum? Ich weiß nicht, ob der Kaktus da so gescheit ist. Schau Da da. steht ja das Wasser. Du musst zum dazwischen. Collection Point. Ah nein. Beim Collection Point habe ich eine Leiter gemacht, dass man hinten als Lava kommt. Also von hinten kommt man als Lava. Ja, da können wir auch von dort schauen. Ja, okay, dann tun wir da mal an die Kiste, müssen wir noch raus. Und all das Zeug da rausnehmen, stimmt. Dingseln. Stellen wir uns Ja, einfach wie mal bist du da drüber gekommen? Fuck. Du musst sprinten und dann... Oh, ja, Zeug drauf. Ja, wie auch immer. Und ich habe die Kiste nicht, genau. Gut. Wow, wie viel hat's da drin? Nimmst die Kiste und setzt dich Da hat sich draus. verdammt viel Zeug drin. Ja, da müssen wir abbauen und nachher, ja. Okay, ich tue die Kiste machen, kannst du dein Zeug abbringen. Ich kann da nicht aufnehmen. Hey, Ach, kannst du stellen wir das Zeug mal noch das. aufnehmen da? Ja, ich komme gerade, wenn ich mein Zeug deponiert habe. Ist da irgendetwas rausgefallen? Das Schild zum Beispiel. Da hat's noch Kohle, die ich aufnehmen will und Lapis Lazuli. Ach. Kannst du nicht mal ein bisschen Zeug aufnehmen? Ich komme. Ich habe gerade was deponieren. Also müssen, ja. Ja, dann fahrst du jetzt Da eh müssen- gleich vorbei. Komm, nimm's auf, nimm etwas auf. Nimm alles auf, was machst du? Du musst das Zeug aufnehmen. Ja, ist schon gut. Fuck. Oha. Ja, kannst du noch die... Ah ja, die zwei Kisten. Ah, so ein Kack. Das ist verdammt scheiße, da kommen wir nie raus. Aus dem Zeug. Also mal der Scheiß da weg. Oha. Ist noch viel. Kiste voll. Ja, also nehmen wir gerade mal Schwert mit und ja, ist gut, dass wir nicht zu viel Zeug droppt. Ja, okay, Kiste ist voll. Ja, ich muss da noch ein bisschen Zeug drin tun. Ja, ich habe noch mega viel teure Werkzeuge dabei. Ah, haben wir Ich kein habe mega Holz. viel Holz mitgenommen. Ah doch, mein Planks. Ich mach geschwind. Ich mach geschwind Oh, fuck. eine. Ah, okay. Aber wieso hast du mir die Hälfte vom Holz weggenommen? Ich habe alles mitgenommen. Es ist in der Kiste. Ja, jetzt brauche ich es nicht mehr. Wir können... Ja, wo gehen wir am Schluss raus? Bei dem Eingang oder beim Collection Point? Mit Collection Point kann man ja nicht mehr raus. Ach, Da kann man nicht raus, Scheiße. dort ist ja das Lava. So, ist gut. Ja, wir können geschwind den Dirtblock rein tun und den von hinten wieder abbauen. Nein, das ist zu kompliziert, wir gehen da wieder raus. Ey, ich brauche noch etwas zum Zumauern. Ein bisschen Cobblestone. Wir werden im Fall nicht, wir können das gar nicht machen in diesem Part. Wir haben nur noch 2 Minuten. Ach komm, da längt noch. Wo fangen wir an? Fackel abreißen. Wie kommst du da immer Okay. drüber? Sprint und Kumpen. Das ist doch einfach. So, Ich also. fange da mal an mit An der dem Wand fangen wir an am besten. Der Viertel da. Jetzt müssen wir aber stressen, da weißt du, gell? Ja, musst halt mit dem Schwert ein bisschen. Da geht schon, da geht schon. Aber Fackel, das ist vielleicht nicht mit dem Schwert. What the hell? Wieso nicht? Weil das Schwert kaputt geht? Wow, es ist schon verdammt dunkel. Ich sehe gar nicht so weit, ob es dunkel ist. Nein, schon. Vor allem dort hinter dir wird es gerade dunkel, wenn du Fackeln abbaust. Ah, wieso hat's dort noch Fackeln neben Lava? Hey, wir haben es gerade... Ah, beim Spawner noch. Die nehme ich schon weg, ist gut. Da ist noch das Schild. Oder wenn wir noch das Zeug auflesen? Nein, ja, nein. Egal. Das sieht aus. What the hell? Okay, wenn ich die beim Spawner wegnehme, dann... Wieso ist da beim Lava so hell? Ah, logisch. Dort ist das Skelett. Nimm sie weg, nimm sie weg. Ja, ich seh's. Da hinten jetzt noch 2 Fackeln. Hey, irgendwie lagt's. Wow! Jetzt ist es dunkel, fuck! Komm, die baust du auch noch. Wo bist du? Komm raus. Wo ist der Eingang? Da, beim Eingang. Das Ah, ist jetzt schon hell check da. Huh. Können wir grad mal schauen, du hast doch ein Ding bauen dort hinten. Hinter dem Ding. Nicht da, aber dieser Weg. Ja, genau. Gerade Ja. dieser Gang. Oha, das war jetzt knapp gewesen. Also nicht knapp, aber... Oh, es hat eine Fackel. Abgespielt. Geil. Geil, es hat viel Wie abgespielt. kommt Da, wo ich stehe. Da. Wo machst du? Wo sieht Da. das Lava? Ah. Aber wir Ah, ja, brauchen ja. noch Leiter. Ich hab keine Leiter gehabt. Ja, da, es hat ja Holz. Also mach schnell eine. Ja, dann können wir noch schauen, wie die ist. Ich geh jetzt schon mal Sterben. schauen. Ah, du hast am Boden gerührt. Leiter. Okay, es geht nicht. Ich sehe Dunkelheit, Lava und der Part ist jetzt auch wieder vorbei. Es kommt jetzt gerade kein Skelett. Aber da können wir dann im nächsten Part genauer anschauen. Dann würde ich sagen, ciao zusammen, bis im nächsten Part. Hui plus Ciao plus. zusammen Ja. und Hui plus plus.